die ja heuer, Rita hat heuer 10-Jähriges in der Buchhandlung und sie hat da drin eine schöne Lesung gehabt. Ich hab mir gedacht, 10 Jahr Rita heißt ja dann für mich mindestens 27, 28 Jahre Dorfner Buchhandlung auf alle Fälle für mich. Und die gibt's 30 Jahre. Ich bin 33 und ich hab schon relativ früh gern viel gelesen. Und deswegen hab ich mir gedacht, war's jetzt an der Zeit, einmal eine Widmung für die Buchhandlung zum Schreiben. Und die trag ich jetzt auch erstmals vor. Die heißt „Die Seele vom Laden“. Ich war ein Schüler und ich war süchtig nach Bücher. Nix Schöners hat's gegeben, als wie zum Bücherbäcker nach Dorfen fahren. Ein langer Schlauch war's damals noch. Aber es war immer ein Buch für mich dabei. So gern hab ich gestöbert und immer was gefunden. Ich kann mich noch erinnern, wie ich Ordner gewälzt hab und viel direkt über die Verlage bestellt worden ist. Wochenlang hat man oft auf die Lieferung gewartet, aber die Mühe hat sich immer gelohnt. Später ist dann die Dorfner Buchhandlung geworden und die Gschelm, der Hans-Georg, waren die Seele vom Laden. 2004 hab ich dann meine erste Lesung gemacht. Und schon ein Jahr später hat sich wieder was da. Die Rita ist in die Buchhandlung gekommen, die mit der Zeit immer größer worden ist, umgestaltet und neu dekoriert. Aber immer wieder waren das Wichtigste die Leut. Innen drin das wesentliche Inventar. Der Branko, die Frau Lutz und so viel andere Gesichter, die ich schon so lang kenn und wegen denen ich auch immer wieder gern komm. Meistens immer noch was find und mich frei, dass die regionalen Autoren da was zeigen. Wie man an der Bücherecken sieht, gleich bei der Kasse. Der Unterhuber und der Hofer liegen da auch auf. Herzlichen Glückwunsch zu eire 10 Jahr. Auf dass noch ganz viel Jahr dazukommen, in denen noch viel passiert. Literarisch und auch menschlich. Schöne Lesungen, gute Gespräche, interessante Momente und vor allem Menschen. Ich gratuliere euch. Und da würd mich jetzt freuen, wenn's die Rita und die Frau Lutz kurz vorkommen, weil es ist schön, dass es euch gibt. Ich hab eine Kleinigkeit für euch dabei. Also das Gedicht für euch und mit ein paar Bildern von allen Lesungen, die wir gemacht haben da herin. Angefangen mit meinem ersten Buch, ich hätt mich bald nimmer kennt, bis quasi jetzt der Phil Herzbach. Vielen, vielen Dank.